Der Robert Frank Jacobi mit dem Alsa Cancan um 3/4 auf francebleuelsass.fr oder mitgetanzt, aber das ist ja richtig, das haben wir gern auf France Bleu Elsass mit den tanzen und sowieso miteinander tanzen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. France Bleu Elsass. Und da reden wir miteinander von verschiedenen Sachen, wie im Elsass passieren. Zum Beispiel, da ist etwas los am Samstag, aber in der Nacht, enfin, am Anfang vom Oven, Nachtmuseum. Wir haben nicht morgen schon ein bisschen davon geredet. Und da gehen wir für ein bisschen mehr zu wissen, im Hanneuerland, da ist auch ein schönes Museum. Wir reden davon mit der Lorli Kell. Guten Morgen, Lor. Guten Morgen. Wie geht's euch? Gut, merci. Ist gut zu fahren, wenn man vom Hanneuerland kommt auf Straßburg? Ja. Gut. Ja, das ist schön. Streiken Sie? Nicht, glaube ich. Gell? Ja, es ist ein bisschen Stock umgewandt, aber es ist gegangen. Und was hat noch für Wetter geht in morgen dicht? Ein bisschen neblig. Ah, es ist ein bisschen... Ja, es ist ein bisschen fest. Lieber gehen wir in ein Museum hin, gell? Alleweil. Zum Beispiel im Museum vom Hanneuerland. Also für die, die ihn nicht kennen, was ist denn das für ein Museum und wie lebt ihr schon einmal? Also das Museum vom Boswiller vom Hannauerland liegt zwischen Ingwiller und Hofeld ungefähr und ist ein Museum, Heimatmuseum, wie man Trachten findet, wie man aber auch ganz Geschichte vom Hannauerland findet, von der Grafschaft vom Hannauerland und auch Texte natürlich vom Boschberry. Es schmeckt gut nach Elsass, weißt du? Ja. Und werden wir das ein bisschen mehr entdecken, was ihr genau in dem Museum zeigt und auch für das Museum ins Nord, da noch etwas ganz Spezielles. Und da werden wir davon reden in ein paar Minuten mit der Lorli Kell, wie mit uns ist, auf France Bleu Elsass. Aber zuerst die Schlapperritter. France Bleu Elsass. Wer sah denn, dass wir letztes sind die uns im Elsass-Ländli? Die nicht für Geld umgewinnen und auch nicht für Knopflochhändchen. Sich Zunge im Müll rumdrehen und nur den Spruch verraten. Nicht meinen, sie haben nicht davon, wenn sie noch besser umtrachten. Es gibt Elsässer immer noch, die an sich selber schwer halten. Die Welt aufgeschlossen sind und doch ein dicker Schädel dünn halten. Es gibt noch so Letzte, die Gott sei Dank mal kennen. Und reden wie ein freien Frank, der Schnabel ist gewachsen. Vielleicht flieht unser Dialekt nicht in Häscheli-Zonen. Da wo die schönen Geist mit Respekt und Kultur auch wohnen. Denn in der Tiefe ist er heim und lässt sich nicht ausholen. Er ist ein Stück Natur und kein Kleid, wie Hemd voller Mutter. Es gibt Elsässer immer noch, die an sich selber schwer halten. Die Welt aufgeschlossen sind und durch ein dicker Schädel dünn halten. Es gibt noch so Letzte, die Gott sei Dank mal kein Faxen. Und reden wie ein frei und frank, der Schnabel ist gewachsen. Elsässer immer noch, die an sich selber schwer halten. Die Welt aufgeschlossen sind und durch ein dicker Schädel dünn halten. Es gibt noch so Letzte, die Gott sei Dank morgen kein Faxen. Und reden wie ein frei und frank, der Schnabel ist gewachsen. Und reden wie ein
Soleil und Fond, der Schnabel ist gewachsen. Mütterspruch mit der Schlapperritter auf France Bleu Elsass. Ja, du reden wir auch Elsassisch, das ist normal. Im Elsass 10 bis 10 und du reden wir ein bisschen vom Hanauer Land. Wir sind genauer in Buswiller. Das ist mit dem Museum, das Museum des Nord, wie verbunden ist. Wir werden davon reden mit der Laure Ligel. Aber zuerst einmal, Laure, was sieht man, wenn man bei euch im Museum vom Hanauer Land gehen in Buswiller? Du machst dir auf, was sieht zuerst? Beim ersten sieht man den Empfang. Donc, wie man schon auch eine Boutique haben. Donc, wie man Dinge kaufen kann. Alles, was im Elsass gemacht wird oder in Frankreich im Gemeinen. Und nachher, wenn man rechts geht, hat man die Ausstellung, die neue Ausstellung über Trachten. Donc, all die Trachten werden ausgestellt, aber auch neue Trachten, wie jetzt gemacht sind worden von Kreatrice. Und das kann man sehen bis am 26. August. Und nachher, wenn man links geht, geht man direkt ins Museum hin. Und da kommt man in Kabel aus dem 14. Jahrhundert. Da entdeckt man Geschichte von der Hessen-Darmstadt, wie in Buswiller gewohnt haben, im Schloss, wie es leider nicht mehr gibt. Und da entdeckt man, wie sie gelebt haben im 18. Jahrhundert, was sie gemacht haben, die Schlossgärten. Und nachher geht man auf in den zweiten Stock, wieder in die Kapelle. Da entdeckt man die Geschichte von Buswiller und von der Grafschaft von Hanau-Lichtenberg. Nachher geht man geht noch in den dritten Stock. Da geht man auf den Boschberg, der Hügel über Buswiller, wie bekannt ist für seine Geologie, Paläontologie, aber auch die Minen, Braunkohleminen, wie wir kennen. Und natürlich Texan, wie auf dem Boschberg noch sind, hauptsächlich in der Walpurgisnacht. Und von da aus geht man runter in den zweiten Stock und da entdeckt man alles, was Heimat ist, Trachten, das Geschirr, die Möbel, Traditionen vom Hanauer Land. Und das kann man entdecken jeden Tag, sind jeden Ofen? Vom Mittwoch bis am Sonntag von 14 bis 18 Uhr. Und da kann man, muss man reservieren, so kommen direkt? Nein, man kann so kommen. Natürlich kann man auch Freude für eine Führung zu kriegen. Das kann auch gemacht werden. Machen wir eine Führung auf Elsassisch? Ja. Aha, ja. Das haben wir gern. Aber du, werden wir auch gehen, aber ein bisschen anders in den Nord. Wir dürfen wir einmal im Museum Nordschicht machen. Aber das werden wir sehen mit dem Museum des Nord. Wir reden davon in ein paar Minuten mit der Laure Ligel, wie unser Gast ist heute Morgen auf France Bleu Elsass, gerade nach der Bredelers. France Bleu Elsass. Der Hans im Schnurgelot hat alles, was will. Der Hans im Schnurgelot hat alles, was will. Und was hat, das will nicht. Und was will, das tät nicht. Der Hans im Schnurgelot hat alles, was will. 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 Und was tut, das soll nicht. Und was soll, das tut nicht. Und was tut, das soll nicht. Und was soll, das tut nicht. Die Hans im Schnurgelot tut alles, was will. Der Hans im Schnurgelot tut alles, was will. Der Hans im Schnurgelot kann alles, was will. Der Hans im Schnurgelot kann alles, was will. Und was kann, das macht nicht. Und was macht, der holt nicht. Und was kann, das macht nicht. Und was macht, der holt nicht. Der Hans im Schnurgelot kann alles, was will. Der Hans im Schnurgelot kann alles, was will.
Attention pour les Français de l'intérieur. Jean Dutroux dit qu'il a tout ce qu'il veut. Jean Dutroux dit qu'il a Der Hans im Schnogeloch mit der Bredeler zu France Bleu Elsass. Da wieder jede Tag eine Stunde lang elsassische Stimmung in der Horische. Vom Montag bis am Freitag und das vom 2 bis am 3 auf francebleuelsass.fr und auch mit Ihrem Smartphone. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. On retrouve Jonathan Val. Jonathan, bonjour. Guten Morgen Hervé, guten Morgen Nola. Alors, de quoi ça parle aujourd'hui sur France Bleu Elsass? Aujourd'hui, nous accueillons Miss Ronde, nous, autour de notre Stammtisch. Ah ben on la salue et on l'invite également pour aller au musée du Honorland, au musée du pays de Hanau à Buxwiller, Museum Nord, la nuit des musées ce samedi. Et on en parle ensemble avec Laure Lickel. Guten Morgen. Guten Morgen. Also, ich habe gehört, ihr dürft Nachtschicht arbeiten am Samstag. Ja, stimmt. Ihr macht mit an dem Europäischen Museum Nord, also in Buxwiller, in dem Honorland Museum. Was entdecken wir da, für die, die es nicht kennen, in dem Museum generell schon einmal? Man entdeckt die Geschichte von Buxwiller, dass man es kennt, auch das Jahrhundert. Und dann entdeckt man auch die ganze Geschichte von der Grafschaft von Hanau-Lichtenberg. Donc wie die Geschichte ist, wie Elsass anbelangt, aber auch Deutschland. Und natürlich entdeckt man auch alles, was Trachten, Heimat ist, Traditionen vom Hanauer Land exklusiv, aber auch alles, was der Boschberry anbelangt. Und ich habe gehört, die wollen tanzen am Samstag. Ja, kann man. Dann machen wir effektiv ein kleiner Film im zweiten Stück, wie die Leute kennen. Es ist aber kein traditioneller Film. Es ist ein bisschen verschwommen. Und die Musik ist auch ein bisschen verschwommen. Es inspiriert sich aber von der Gruppe Folklorik, wie sie tanzen mit den Trachten. Und Musik ist auch die traditionelle Musik, wie aber ein bisschen verstimmt ist. Das heißt, das Beste an einem Tanzen ist, wie wir hier sehen. Und dann gibt es noch eine kleine Ausstellung, aber nur am selben Tag, also am Samstag oben. Das ist von Schiller gemacht? Ja, das sind zwei Schulen, eine von Buxwiller, kleine Kinderschule, wie Arbeit gemacht hat, über vom Marschall, der Gesindemerk, und wie dann Analyse gemacht hat vom Vorwerk und von der Erke von Buxwiller. Nun sind sie ins Museum gekommen, sind aber auch in der Stadt rumgelaufen und haben Dings aufgenommen, gezeichnet. Und das kann man nur an dem oben sehen. Und auch die Schüler von der Schule von Weiersheim, wie Dings ausstellen, was sie machen auch Ordinateur an, für die Leute zu zeigen, was sie gegründet haben. Und das Museum ist ab welcher Zeit? Am Samstag? Am Samstag, mittags ist schon offen von 14 bis 18 Uhr. Und nachher, für die Nacht von dem Museum, ist es offen von 19 bis 23 Uhr. Gerade was sicher sind, in Nacht passiert nichts im Museum? Normalerweise nicht. Man hat den Strom bezahlt? Ja, kein Problem. Kann man können, ohne Angst? Ja. Also an dem Samstag für das Europäische Museum Nord, also für das alles sehen im Musée vom Honorland in Buxwiller. Hervé, je ne sais pas si vous avez déjà été dans un musée la nuit. Bon, ça doit être assez spécial, mais bon, elle vient de nous rassurer, l'électricité est payée et normalement, il n'arrive jamais rien. On va vraiment passer un très très bon moment à la nuit du musée, donc la nuit européenne des musées auquel participe le musée du pays de Hanau de Buxwiller, donc dans le Honorland, le pays de Hanau, donc ce samedi 19 mai. 19 mai. Merci Jonathan. En tous les cas, je vous conseille d'y aller. Les nuits dans les musées, c'est toujours très sympathique, surtout ce qui se passe après. Merci Jonathan, bonne journée à vous. Et pour retrouver Jonathan, on vous conseille d'aller sur francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Laure Lickel, vielmals merci, dass ihr zu uns gekommen sind. Merci für die Einladung. Wir hoffen, dass viel Erfolg ist an dem Wochenende und sowieso das ganze Jahr kann man zuerst kommen, gell? Ja, ganz genau. Gerade im Jänner ist es. Aber wunderbar, das haben wir notiert. Und sowieso, wenn man Musée du Pays de Hanau, da ist ein Site internet, da kann man alles Normales finden. Und auch auf Facebook? Ja. Ihr nicht, aber